Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Das würde dir gefallen, hm? Song Daizians' Verschwinden ist bezeichnend für den Konflikt der beiden Welten. Dann müssen wir doch irgendetwas machen. Laut einer Legende ist ein kleines Monster dazu in der Lage. Sieht es süß aus? Huba, aber es ist ebenfalls verschwunden. Schlappt es euch! Ich hätte ihn zu gerne gefangen. Wer bist du denn? Dein uneheliches Kind? Ich hab ihn gefunden. Du suchst das kleine Monster? Dass das immer Huba Huba sagt? Jetzt will ich endlich das kleine Ding hier. Und zwar das echte. Verschwindet! Natürlich, wir sind befreundet. Ich weiß, wo es steckt. corbillette! Huba! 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 Dir werde ich's zeigen, Kleiner. Hey, du sollst die nicht schlagen. Du weißt doch, Monster spucken nur die Leute, an die sie mögen. Aber was sollte er an dir mögen? Was ist los, Huber? Hast du den Verstand verloren?